Ja und an der Stelle herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge Red Dead Redemption 2. Ja, wir können da, es wird nicht lange dauern. Okay, so geht's tatsächlich auch. Ja, ich drücke immer. So, jetzt müssen wir hier hin. Dann reiten wir mal dahin. New Hanover. Oh, ich bin glücklich, dass ich dich gefunden habe. Arthur, sie haben Bill. Was? Wer hat das? Bautier. Ich habe ihre Kamm nahe, sie haben Bill gehalten. Ich werde sie sich umziehen. Komm schon. Oh, Sloppy Bill. Ja, du kommst? Ich mache keine kriminellen Aktivitäten. Ich bleibe sauber. Ich bleibe sauber. Toll. Ich bin glücklich. ich brauche leben ok ok Müsste hier eigentlich gleich da sein. Aber auch nur eigentlich. Ja, ich bin jetzt da. Okay, das ist schon mal gut. Ich selber weiß gar nicht, wie wir gerade aktuell stehen. Kann man hier Gitarre spielen? Geht das? Ne, leider nicht. Schade. Ich kann hier Geld einzahlen. Tun wir mal 1,20 rein. So, zack. Muss ja nicht immer viel sein. Was man spendet halt, ne? Ach so, hier ist das. Okay. Because he likes you and, well, you know his father's useless. Okay. Thank you. What are you up to? Playing. Anything fun? I guess. You want to come fishing with me? Fishing? Sure. You're right. It's about time that you started to earn your cape. Okay. Good. Let's go get your pole in. You do have a fishing pole, don't you? I sure do. Uncle Jose made me one. Good. Let's go get it then. Go catch us some fish. Yeah. I'll mount up and lift you on when you're ready. Ja, komm, kleiner Mann. Ich helfe dir. Danke. Und hoch mit dir. Ah, so. Jetzt schön festhalten, ne? Alright. Hold on tight. So, where are we going? Just down to the river near here. We shouldn't go too far from the camp. Oh, okay. You feeling better? Hopp. Oh, you was a little sick. Oh, I'm fine. You're a brave kid. So, just like you? Well, I don't know about brave. I ain't much of a kid no more. Well, your mama might disagree. There are a few other women, I guess. What do you mean? Oh, I'm just talking silly. No one can get you another storybook. Alright. This looks as good as spot as any. So? Where should we stand, Uncle Arthur? Down by the shore. Come on, follow me. I can't wait to get started. Just by the water there? You mean? You show me where, Uncle Arthur? Dann würde ich sagen, in der nächsten Folge gehen wir angeln mit den Kleinen. Bis dahin sage ich vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Ciao.